still on the mountain, Manche Leute sagen, sie ist immer noch auf dem Berg. and some people say it's down in the valley. Und manche Leute sagen, sie ist im Tal. Those people who look on the mountain go back every few years and they never find it. Und die Leute, die glauben, dass sie auf dem Berg ist, die gehen immer wieder auf den Ararat hoch, finden es aber nicht. It may be there, I don't know. Es kann dort sein, ich weiß es nicht. It is a very big mountain. Es ist ein sehr hoher Berg. Other people think it's not even on the mountain. Manche Leute sagen, die Noahs Arche ist nicht mehr auf dem Berg. They say it is down in the valley, 17 miles away. Sie sagen, die Arche ist im Tal 70 Meilen oder 17 Meilen entfernt. They think this is Noah's Ark right here. Sie denken, das ist Noahs Arche, genau hier. It is a very big boat, Das ist ein sehr großes Schiff, if it is a boat. wenn es ein Schiff ist. It is apparently collapsed on itself. Und die Arche ist hier in sich selber zusammengebrochen. Radar shows deck timbers, big beams. Ja, okay. Radaruntersuchungen zeigen große Bretter und Balken. They find iron rivets. Sie haben eiserne Nieten gefunden. The ark was apparently bolted together. Die Arche war zusammengenietet. The government of Turkey says, yes, this is Noah's Ark. Und die türkische Regierung bestätigt, das ist Noahs Arche. They even built a visitor center. Und sie haben sogar ein Besucherzentrum dort gebaut. There are some people that say it is not Noah's Ark. Es gibt Leute, die sagen, nein, das ist nicht die Arche Noah. Some say it is a fort. Sie sagen, es sei ein Fort. It is built under a hill. Es ist unter einem Hügel gebaut. That would be dumb to build a fort under a hill. What is a fort? A fort to protect your people and build walls. Okay, ja. Mhm. Also, es ist nicht sinnvoll, ein Fort unter einem Berg zu bauen. Man kann von oben ja reinschießen, deswegen. The Bible says the ark will be 300 cubits long. Die Bibel sagt, die Arche war 300 Ellen lang. This boat-shaped object is about the right size. Und wenn man diese Ellenlänge nimmt, dann ist dieses Schiff, hat es genau die richtige Länge. The Egyptian cubit is bigger than the Hebrew cubit. Die ägyptische Elle ist länger wie die hebräische Elle. Die ägyptische Elle war 20,6 Zoll, das ist etwa 41 Zentimeter. It is about 2/3 the size of the Titanic. Und die Arche Noah ist ungefähr 2/3 so lang wie die Titanic. A big boat. Das ist ein großes Schiff. In that area, they have found 12 of these large rocks. In diesem Gebiet haben sie 12 von diesen Steinen gefunden. They weigh about 2,500 kilogram. Und jeder Stein wog ungefähr 500 Kilogramm. No, more than that. Half a ton. 4,000. 4 tons. No, 9,000 pounds. 9000 Pfund, okay, 4 4,5 Tonnen Ja. circa. They have a hole in the top. Und oben gibt es ein Loch. Apparently, this was to put a rope to hold the rock over the side of the boat. Und das war sehr wahrscheinlich dafür gedacht, ein Seil hindurchzuziehen. The people call it a drogue stone. Das waren sogenannte Stabilisierungssteine. The purpose is to keep the boat stable in stormy weather. Und das Ziel war es, das Schiff einfach in Stürmen stabil zu halten. If it gets very windy, Wenn es sehr windig wird, the boat will always turn at a right angle to the waves. dann wird sich das Schiff automatisch im richtigen Winkel zu den Wellen stellen. Because the rocks will drag behind you. Ja, weil die Felsen, die werden ja nach hinten gezogen. One atheist wrote me a letter. Ein Atheist hat mir mal einen Brief geschrieben. He said, Hovind, I heard your seminar about Noah's Ark having rocks hanging over the side. You are so stupid. Ich hörte Ihr Seminar darüber, dass die Arche Noah große Steine über die Seite hängen hatte. Sie sind ja so dumm. Don't you know if he had rocks hanging all over the boat, it would slow him down? Wissen Sie denn nicht, dass wenn er überall am Boot Steine hingehängt hätte, dass ihn das bremsen würde? I wrote back, where was he going? Ich schrieb zurück, wo wollte Noah denn hin? He was just trying to float. Er wollte einfach nur schwimmen. He's not trying to go anyplace. Er wollte nicht irgendwo hinfahren. We could talk a long time about Noah's Ark. Wir können noch sehr viel über die Arche Noah sprechen. After the flood, dinosaurs got off the ark.
Nach der Flut kamen die Dinosaurier aus der Arche hinaus, But things were very different. aber die Welt sah jetzt ganz anders aus. There are 16 theories of what happened to the dinosaurs. Es gibt 16 Theorien über das, was den Dinosauriern geschehen sein könnte. Some people say a meteor hit Mexico and killed all the dinosaurs. Eine Theorie besagt, dass ein Meteor in Mexiko abgestürzt ist und alle Dinosaurier getötet hat. One scientist from Indiana says the dinosaurs killed themselves off with their own flatulence. Ja, und eine andere Theorie besagt, dass die Dinosaurier sich selbst umgebracht haben durch ihre Pupse. What happened? What made the dinosaurs go extinct? So, warum sind die Dinosaurier ausgestorben? They're asking the wrong question. Sie haben hier die falsche Frage gestellt. The question is not what made them go extinct. Die Frage ist nicht, was hat ihr Aussterben verursacht? The question is, did they go extinct? Die Frage ist, sind sie ausgestorben? We always often argue about the wrong question. Und wir argumentieren oft über falsche Fragen. People ask me, should we teach creation in public schools? Die Leute fragen mich, sollten wir in staatlichen Schulen Schöpfung lehren? I say that's a good question, Und ich sage ihnen, das ist eine gute Frage. but there's another question we should ask first. Aber wir sollten zuerst eine andere Frage stellen. The real question is, should we have public schools? Die eigentliche Frage ist, sollten wir staatliche Schulen haben? The 10th Amendment to the U.S. Constitution says the government should not be involved in anything like education. Im 10. Artikel der amerikanischen Verfassung heißt es, die Befugnisse, die von der Verfassung nicht den Vereinigten Staaten zuerkannt werden, noch von ihr den einzelnen Staaten aberkannt werden, sind jeweils den Staaten vorbehalten oder dem Volk. They are not given permission to be involved in education. Dem Staat wurde nicht die Erlaubnis erteilt, sich in das Schulwesen einzumischen. We cover much more on that on video number my college class 102. Okay, es gibt die College-Stunde 102, in dem ich mehr über dieses Thema berichte. After the flood, the world was very different, and dinosaurs faced a hostile climate. Nach der Flut sah die Welt ganz anders aus und die Dinosaurier standen sich jetzt einem sehr feindlichen Klima gegenüber. Many died from the climate change. Und viele starben durch den Klimawechsel. Before the flood, they lived to be more than 900. Vor der Flut lebten sie mehr als 900 Jahre, After the flood, only 400. nach der Flut nur 400 Jahre, Then 200, dann 200 then 100. und später 100 Jahre. Well, dinosaurs had two problems. Dinosaurier hatten zwei Probleme nach der Flut. Many died from climate change, and many people were hunting them. So Viele starben durch den Klimawechsel und viele starben, weil sie gejagt wurden. they did not call them dinosaurs back then. Und damals hat man sie auch nicht als Dinosaurier bezeichnet. They were called dragons. Sie wurden Drachen genannt. The word dinosaur was not made up till 1841. Bis 1841 gab es das Wort Dinosaurier nicht. So they called them dragons. So, man nannte sie damals Drachen. Dragons are mentioned in the Bible 34 times. Und in der Bibel werden Drachen 34 Mal erwähnt. After the flood, when they had kids and grandkids, the population began to grow. Nach der Flut, als die Leute Kinder und Enkelkinder hatten, wuchs die Bevölkerung And big ferocious animals were killed off or driven away. und große gefährliche Tiere wurden entweder vertrieben oder gejagt. The same thing happened in my area, Und Florida. dasselbe geschah da, wo ich herkomme, in Florida. There are no grizzly bears roaming around the woods in my part of Florida. So in dem Teil Floridas, wo ich wohne, gibt es keine Grizzlybären mehr in den Wäldern. But 300 years ago, there were thousands of them. Aber 300 Jahre früher gab es Tausende von ihnen. But when people move into an area, the big ferocious animals have to be killed off or driven away. Und wenn Leute irgendwo ein Gebiet erobern, dann müssen die gefährlichen Tiere weichen. If it came on the news tonight that there were 5 grizzly bears around Pensacola, Florida, Wenn heute in den Nachrichten käme, es gibt 5 Grizzlybären, die in Pensacola, Florida umherlaufen, by 6 o'clock in the morning, they would all be dead. die wären 6 Uhr morgens alle tot. Every redneck in 4 states would be trying to shoot one. Jeder Bekloppte würde seine Knarre nehmen und die abknallen. Whoever could shoot the biggest one would have his picture in the paper. Jeder würde versuchen, den Größten zu erschießen und ein Bild von sich in der Zeitung zu bekommen. They'd say, Bubba shot the grizzly bear and saved the village. Oh, Papa hat den Bär getötet und das Dorf, den Ort gerettet.
That's what happened to the dragons. Und das ist, was mit den Drachen passiert ist. There are thousands of legends of people killing Es dragons. gibt tausende von Legenden, die berichten, dass Menschen Drachen getötet haben. There were many reasons to kill dragons. Und es gab verschiedene Gründe dafür. Gilgamesh is famous for slaying a dragon. Gilgamesch ist bekannt dafür, dass er einen Drachen tötete. A Chinese legend says a man named Yu had to drive the dragons away. Und in China gibt es eine Legende von einem Mann namens Yu, der die Drachen vertrieben hat. Let's see, right there. The dragons were driven from the marshlands. Okay, die Drachen wurden aus dem Marschland vertrieben, das Yu als Ackerland haben wollte. The Babylonian god Marduk is shown pictured on a fire-breathing dragon. Und hier sehen wir das Bild von dem Hauptgott Babylons, von Marduk, hier auf einem Drachen. There really were fire-breathing dragons. Und es gab wirklich feuerspuckende Drachen. There's an entire chapter in the book of Job about this fire-breathing dragon. Es gibt ein ganzes Kapitel im Buch Hiob, das sich mit einem feuerspuckenden Drachen auseinandersetzt. You can read about it in Job 41. In Hiob 41,12: Aus seinen Nüstern kommt Rauch hervor. Sein Hauch entzündet Kohlen und seine Flamme schießt aus seinem Rachen. In the Catholic Bible, there are 2 extra chapters in the book of Daniel. Und in einer katholischen Bibel haben wir 2 extra Kapitel in Daniel. It says there was a great dragon in the place, and the Babylonians worshipped him. Und es war ein großer Drachen an jenem Ort und die Babylonier beteten ihn an. The king said to Daniel, Behold, thou canst not say now that this is not a living God. Adore him, therefore. Und der König sagte dem Daniel, siehe, du kannst nur nicht sagen, dass dieser kein lebendiger Gott ist. Bete ihn nun an. Daniel said, I adore the Lord my God, for he is the living God, but that is no living God. Und Daniel sprach, ich bete den Herrn, meinen Gott, an, denn er ist der lebendige Gott, dieses ist aber kein lebendiger Gott. He said, Give me leave, O king, and I will kill this dragon without sword or club. Erlaube mir aber, o König, und ich will diesen Drachen töten, ohne Schwert oder Stock. Then Daniel took pitch and fat and hair and boiled them together and made lumps and put them into the dragon's mouth, and the dragon burst asunder. Und Daniel nahm Pech oder Teer und Fett und Haar und kochte sie zusammen, machte einen Klumpen daraus und verfütterte ihn an den Drachen. Und der Drachen zerbrach. Strange story. Was für eine seltsame Geschichte. The Bible tells us Daniel was a man who understood science. Die Bibel sagt uns, dass Daniel ein Mann war, der sich in wissenschaftlichen Dingen auskannte. He knew that pitch is made from tree sap and it's very salty tasting. Er wusste, Pitch is made from tree sap and it's sticky. okay, der Pech wurde aus Baumharz gemacht und schmeckt sehr salzig. And fat is salty tasting. Und Fett ebenfalls. And most animals like this. Und die meisten Tiere mögen das. And hair won't digest. Und Haar ist nicht verdaulich. Daniel mixed them all together. Und Daniel hat das alles gemischt. The dragon liked the taste, Und dem Drachen hat es geschmeckt. but they wouldn't digest. Aber er konnte es nicht verdauen. And they plugged up his intestines. Und es hat seine Verdauungsorgane verstopft. And he burst asunder. Und irgendwann ist er geplatzt. Hussein, Saddam verrückt, Hussein, thinks he is Nebuchadnezzar reincarnated. er denkt, er ist die Reinkarnation von Nebukadnezar. George Bush called him Saddam Hussein. Und George Bush nannte ihn Saddam. I was told that Saddam means prince, Und mir wurde erzählt, Saddam bedeutet Fürst oder Prinz. but Saddam means horse's rear end. Und Saddam bedeutet wiedervermietete, oh nee, Horses Rear End, okay, der Hintern eines Pferdes. Mhm. Ja, genau, ja. Okay. Saddam has his picture in front of Nebuchadnezzar on their currency. Und auf die iranische Währung hatte Saddam Hussein vor Nebukadnezar auf den Münzen. He has large pictures of himself all over the country. Und überall im Land gab es große Bilder von ihm. Saddam spent a fortune rebuilding the ancient city of Babylon. Und Saddam hat sich große Mühe gegeben, das alte Babylon wieder aufzubauen. On the original walls of the city of Babylon, they find dragons. Und auf den Originalwänden der Stadt Babylons findet man Drachen. Why would they put dragons on the walls in Babylon? Warum